Tomorrow is another day. Hey hoi, da Dream und wie immer begrüße ich euch ganz herzlich zu einem neuen Video hier auf dem Kanal von Hypernate. Im Hintergrund seht ihr 27:1, das ist ein Spiel von mir. Ich spiele da mit meiner Peacekeeper. Es ist ein bisschen ein älteres Gameplay, aber das Gameplay passt eigentlich genau zum Thema von heute. Das Thema von heute ist, wieso stirbt man immer eins vom Orbital und wieso stirbt man immer, wenn man so gut dran ist. Ich meine, wer von euch kennt es nicht? Man ist einer von seinem scheiß Orbital und nachher verreckt man. Und meistens ist es so, dass es dann wirklich egal ist. Es ist egal, wie man stirbt. Es kann ein Sniper gewesen sein, man kann von hinten sterben, man kann geknifed werden oder man kann auch ganz fair sterben. Es ist egal, es ist einfach immer der Gegner die Schuld. Das ist genauso wie in dem Spiel da. Ich bin mega gut dran gewesen, nach irgendwie 20 Herrschaftspunkten habe ich schon über 20 Kills gehabt. Und nach dem Tod ist einfach gar nichts mehr gegangen. Da übrigens geiler Triple Kill. Nach dem Tod ist gar nichts mehr gegangen und ich frage mich echt, woran das liegen kann. Es ist einfach so, wenn man gut dran ist, schaut man meistens wirklich einfach nur noch aufs Scoreboard oder man schaut auf den Balken dort unten rechts, wo seine Streaks sind. Und ich finde, das sollte man eben genau nicht machen, weil wenn man das eben zu viel macht, dann konzentriert man sich eigentlich wirklich nur, wenn man sich nur noch dort drauf konzentriert, dann sieht man ja eigentlich Gegner gar nicht, wenn man wirklich nur nicht dort runter schaut. Also bei mir ist es wirklich meistens so. Da gesehen, der Lodestar ist nicht so gut gewesen. Aber ja, das ist eigentlich. Pff, sonst ist eigentlich alles gut gewesen da am Anfang vom Spiel, aber nach dem Tod bin ich wirklich nur noch gestorben. Und ja, schreibt mir doch mal in die Kommentare, ob ihr das auch kennt, ob ihr wirklich auch immer ein Kill vom Orbital sterbt oder ob ihr, wenn ihr gut dran sind, ob ihr dann auch wirklich nur noch verkackt, wenn ihr einmal verreckt. Das ist da nur ein Beispiel, das Video da. Ich habe jetzt gedacht, ich zeige euch nicht das ganze Video, weil, also nicht das ganze Game, weil ich habe wirklich nachher froh sein, dass ich da noch positiv war. Ich bin nachher nur noch gestorben. Und ja, da wieder natürlich wieder geeiert. Jetzt sterbe ich dann grad. Ich lasse jetzt da allein mit dem Tod. Und ja, ich wünsche euch noch eine schöne Woche. Euer Dream. Ciao zusammen.